Skoda Octavia 5e Kombi von Michel. Tuning von der Firma Center Tuning, Tieferlegung mit einem KW-Gewindefahrwerk DDC Plug & Play. Felgen Barracuda Ultralight 8,5 x 19 an beiden Achsen mit 5 mm Distanzscheiben. Bereifung 2,25 x 35 x 19. Und nun viel Spaß mit dem Video. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.